Die Bühne geht nicht mehr. Die Bühne ist kaputt. Ganz ruhig bleiben, ganz ruhig bleiben. Ja, wer? Jetzt kommt Hilfe. Ganz ruhig bleiben. Ganz ruhig bleiben. Ganz ruhig bleiben. Ganz ruhig bleiben. Ja, ist so passiert, ja? Okay. Die Bühne ist runtergefallen. Ja. Die Bühne geht nicht weg. Kriegt die Bühne nicht mehr hoch. Kommen Sie einfach mal bitte mit mir mit. Ja? So. Leon! Eine Person unter PKW eingeklemmt. Stellen Sie sich bitte einfach auf der Bühne hin. Ja, kümmern Sie sich bitte. Der Rettungsdienst ist sich jetzt um mich kümmern. Eine Person vom Dienstbereich eingeklemmt. Ja. Wir haben keinen Strom mehr, die Bühne. Wir kümmern uns jetzt um Sie. Bleiben Sie mal bitte ganz ruhig, ja? Ich würde Sie jetzt gerade einmal untersuchen. Geben Sie mir mal bitte Ihre Hand, danke. Die geht nicht mehr, ist kein Strom da. Ja. Ja, ich rufe jetzt einmal so ein bisschen auf den Brustkorb, ja? Wirklich einmal den Bauch und dann das Becken an die Oberschenkel, ja? Haben Sie den Schmerzen? Hier? Nein. Gut. Nein. Ist stabil? Nein. Dom ist ein Einkicker an weich. Becken ist in beiden Segmenten stabil. Oberschenkel stabil. Es wird unauffällig. Gut. Aber bitte mal noch was in den Mund raus, ja? Die Stimme nach oben. Ja? Ich denke, ihr macht einfach Wollt ihr ihn schon retten, macht er eine Stelle. wir machen schon, das ist nicht kritisch. Verstanden. Aber es ist stabil, wir können hoffen, wir machen keinen Abbruch. So. Wir werden eine Stunde Rettung durchführen. Und mir aber bitte das Einsatz vorbereiten. Fahrzeug unterteilen. Dann einmal bitte 15 Sauerstoff vorbereiten. Melder, Teile, Und wir verabreichen Ihnen jetzt ein bisschen Sauerstoff, damit Sie gleich das Wasser auf die Nase haben.